L'esprit des joies, l'esprit de l'acclamation, à l'honneur de l'Éternel, avec la colonne Amen. Elohim abongi na lokumu aza Nzambe. Na pamboli Nzambe pour la grâce oyo azali kosala na bomoi na ngai. Ça fait presque 3 ans banda Kibaku et j'ai béni l'Éternel parce que il fait grâce à celui qui veut. Mais bien aimé, banda Baku jusqu'à aujourd'hui, basalanga na comme modérateur kuna chaque jour avant cours. Et pour amener les hommes de Dieu pendant 10 minutes dans l'adoration, ce n'est pas facile. Alléluia. Ce n'est que la grâce de Dieu. Elohim abongi na lokumu. Elohim abongi na lokumu Yahweh. Elohim abongi na lokumu Yahweh. Abongi na lokumu Yahweh. Abongi na lokumu Yahweh. Somebody come out and get a loco, Yahweh. Somebody come back and get a loco, Yahweh. You don't go get a loco, Yahweh. You don't see them go get a loco, Yahweh. Voici les moments merveilleux. Nous voulons écouter ta parole, ô Dieu.
Père, tango oyo tika ba ange na yo batonda kati na salon. Cher Saint-Esprit, ruta monoko nange kofungama mpona koloba na ntina na Yesu Masi kino na suka mema bato mingi na dimension ya kocomprendre. Fungola intelligence pe sagesse. Molimo mosantu vanda kati na mitema. Molimo mosantu konza kati na mitema. Molimo mosantu soit direction ya nyonso. Oyo nyonso ezali ya yo te nzambe. Eza mosika na kati na mayanga li oyo na kombo na Yesu Masi. Amen. Amen. Ubandi na kombo na Yesu Masi. Ubandi na kombo na Yesu. Nous voulons écouter la parole de Dieu. Qu'est-ce que je dirais? L'Éternel nous a fait grâce. Ich habe mich gefragt, über was ich reden sollte, aber der Herr hat mir die Gnade gegeben. Nous allons parler de quelque chose qui est très important. Wir werden über etwas sehr Wichtiges reden. Bien-aimé, Meine Geschwister im Herrn, die Leute, die nach Gold suchen, die wissen, dass es eine sehr schwere Arbeit ist. Die Leute, die nach Gold suchen, müssen Geduld haben. Die Leute, die Gold suchen, für denen ist es oder für die ist es eine sehr große Arbeit. Weil Gold sehr wichtig ist. Meine Geschwister, das Gold, wenn du das hast, auch wenn du kein Geld hast, aber du hast Geld. Weil Gold ist auch selbst Geld. Wo Gold hergebracht wird oder wo Gold gewonnen wird und wo es benutzt wird, ist sehr, sehr unterschiedlich. Es wird aus einem Dreck, sag ich mal, gewonnen. Jemand beschmutzt sich nur, um Gold zu bekommen. Er sucht nach Gold, aber wenn er es bekommt, wenn er es verkauft, da werden die Leute für ihn klopfen. Weil das Gott, meine liebe Geschwister im Herrn, ist das Geld. Heute werden wir über das Gold sprechen. Wir werden über das Gold sprechen. Der Herr sagte zu Mose, sage zu den Kindern Israel, dass sie mit ihrem Gold kommen sollen. Die sollen mit ihrem Gold kommen. Und wenn sie mit ihrem Gold kommen, wirst du die 7 goldenen Leuchter bauen. Durch das Modell, was ich dir zeigen werde. Und heutzutage werden wir über die 7 goldenen Leuchter sprechen, was sehr wichtig ist, damit wir wissen, dass dieses Gold Schmutz hatte. Dieses Gold musste durch das Feuer, damit es rein ist. Weil der Herr zu Mose gesagt, du wirst mit einem reinen Gold die 7 goldenen Leuchter bauen. Warum ein reines Gold? Warum kein schmutziges Gold? Weil ein schmutziges Gold, meine liebe Geschwister, glänzt doch nicht. Es hat noch Schmutz. Es muss durch das Feuer. Und durch diesen Feuer, dann wird es anfangen zu glänzen. Und nachdem es glänzt, wird es zur Arbeit kommen. Man kann dadurch keine Ohrringe bauen oder herstellen. Man kann dadurch keine Uhren herstellen, wenn es nicht durch das Feuer gegangen ist. Und genau dasselbe für die 7 goldenen Leuchter. Die 7 goldenen Leuchter. Die nahmen das Gold. Mose nahm das Gold, hat es vermischt. Und es geht durch das Feuer. Meine lieben Geschwister im Herrn, die Bibel sagt zu uns, ein reines Gold mit reines Öl. Warum reines Gold und reines Öl? Weil der Herr heilig ist und keine Fehler besitzt. Der Herr besitzt keinen Schmutz. Aus diesem Grund müsste dieses Gold durch das Feuer. Wir werden über diese Leuchter reden. Wir nehmen 2. Buch Mose, Kapitel de 31 à 40, Vers Exode.
Exode 31. Exode 25, pardon. 2. Mose Kapitel 25. Et 31 à 40. Vers On va dire que 31 bis Exode 25, 31 à 40. Tout lundi, Maloba Nzambe. Le livre de Exode, chapitre 25, verset 31 à 40. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus. Amen. Tu feras un chandelier d'or pur. Ce chandelier sera fait d'or bâti. Son pied, sa tige, ses calices, ses pommes et ses fleurs seront d'une même pièce. 6 branches sortiront de ses côtés. 3 branches des chandeliers de l'un des côtés et 3 branches du chandelier de l'autre côté. Il y aura sur une branche 3 calices en forme d'amande avec pommes et fleurs, et sur une autre branche 3 calices en forme d'amande avec pommes et fleurs. Il en sera de même pour les 6 branches sortant du chandelier. À la tige du chandelier, il y aura 4 calices en forme d'amande avec leurs pommes et leurs fleurs. Il y aura une pomme sous 2 branches sortant de la tige du chandelier. Une pomme sous 2 autres branches et une pomme sous 2 autres branches. Il en sera de même pour les 6 branches sortant du chandelier. Les pommes et les branches du chandelier seront d'une même pièce. Il sera tout entier d'or bâti, d'or pur. Tu feras ces 7 lampes qui seront placées dessus d'une manière éclairée en face. Ces mouchettes et ces vases à centre seront d'or pur. On emploiera un talent d'or pur pour faire les chandeliers avec tous ces ustensiles. Regarde Regarde et fait d'après les modèles qui t'est montré sur la montagne. Amen. Der Herr spricht zu Mose. Moïse, sagt zu Mose, du wirst reines Gold nehmen. Reines Gold. Reinen Fuß mit dem Fuß. Ein getriebenen Gold. Alors, der Herr sagt zu Mose, du wirst diesen Leuchter genauso erstellen, wie ich es dir vorgebe. Wir möchten über dieses reine Gold sprechen. Meine liebe Geschwister, es ist sehr wichtig in unserem Leben, dass wir verstehen, dass der Herr heilig ist. Und dass dieser Herr, der zu Mose spricht, dass er aus reinem Gold einen Leuchter erstellen wird oder fertigen wird. Weil dieser Leuchter sollte zum Allerhöchsten kommen. Es war nicht ein Platz, wo jeder reinkommt. Nur die Hohenpriester. Deswegen sagte der Herr zu ihm, du wirst es aus reinem Gold fertigen oder herstellen. Meine liebe Geschwister im Herrn, wir sind Leuchter. Wir sind wirklich Leuchter. Gemacht aus dem Eigenbild Gottes. Aber das Problem bei uns ist, ob du wirklich ein reines Leuchter bist du wirklich aus reinem Gold gemacht. Damit du aus reinem Gold gefertigt bist, musst du durch den Feuer. Das bedeutet, mein christliches Leben, wenn ich noch nicht durch den Feuer oder durch Schmerzen gegangen bin, damit dieser Schmutz von mir entfernt bleibt oder wegkommt, bin ich noch nicht rein. Viele von uns, meine liebe Geschwister im Herrn, wir beten, wir kommen in die Gemeinde, aber wir sind noch nicht rein. Reines Gold. Das ist das, was der Herr sucht. Es ist nicht der Name der Gemeinde, das zählt, aber das reine Gold.
Die reine Christen, die durch diesen Feuer gegangen sind, wo die Veränderung in ihrem Leben stattfindet, wo dieser Unterschied zu erkennen ist. Den Unterschied erkennt man zwischen einem schmutzigen und einem reinen Gold. Es gab einen sehr großen Unterschied, meine lieben Geschwister. Du kannst noch nicht mit anderen Dingen beschäftigt sein, wenn du noch nicht durch diesen Feuer gegangen bist. Il faut passer dans la moto de bien. Du musst durch diesen Feuer. Danach bist du in dieser wo man sagt, getriebenem Gold. Meine lieben Geschwister im Herrn, bist du schon mal durch diesen Feuer gegangen? Bist du schon mal durch diesen Feuer gegangen? Durch diesen Feuer zu gehen ist sehr wichtig, meine lieben Geschwister im Herrn. Du kannst doch nicht für den Herrn arbeiten, wenn du nicht du kannst den Herrn noch nicht folgen, wenn du noch nicht durch diesen Feuer gegangen bist. Du musst durch diesen Feuer, meine lieben Geschwister im Herrn. Verstehen sie, dass du reines Gold bist, das kein Schmutz enthält. Wir sehen uns zwar, als wären wir reines Gold, aber wir sind noch nicht rein. Es ist ein sehr großes Problem, meine lieben Geschwister. Du kommst in die Gemeinde, aber du bist noch nicht rein. Wie kommst du da zum Allerhöchsten? Weil nur dort kommen Hohenpriester. Meine lieben Geschwister, der Herr sprach zu Mose, es wird ein getriebenem Gold sein. Wenn es durch den Feuer geht, muss man es hauen oder schlagen. Wenn man es geschlagen hat, kann es keine richtige Form entfalten. Wie viele von uns bis heute sind noch nicht in dieser Etappe durchgegangen. Meine lieben Geschwister, dieser Hammer dient dazu, dass man eine Form bekommt. Die Form des Leuchters. Du musst durch diese Etappe, damit du diese Form es sind Formationen oder auch Lehren. Nur durch diese Lehren wirst du diese Form bekommen. Das heißt nicht, dass du in die Gemeinde kommst, dass du diese Form bekommst. Du bist so lange in der Gemeinde, meine liebe Geschwister im Herrn. Aber die Leute sehen, dass du nicht rein bist oder dass du kein reines Gold bist, weil du noch nicht eine Form bekommen hast. Halleluja. Du musst eine Form bekommen. Und der Herr sprach zu Mose, du wirst nur durch diese Vorgabe, nicht wie die Menschen wollen, sondern durch diese Vorgabe, die der Herr uns gegeben hat. Du musst durch diese Etappe, du musst durch diese Formation, durch diese Lehrungen. Nur ab dann, durch diese Lehrungen, willst du diese Formen bekommen. Willst du diese Form der Leuchter bekommen. Und was noch wichtig ist, die Bibel sagt, diese Leuchter, diese ganze Etappen kamen aus einer Zentrale, sage ich mal. Es war nicht, dass es dass man Teile genommen hat und es zusammen gemischt hat. Es kam aus einer Quelle. Halleluja. Es ist ein bisschen kompliziert. Es ist vielleicht ein bisschen kompliziert, weil ich mich schon gefragt habe, wo ich das meditiere. Wie kann es sein, dass alle 6 einzelnen Leuchter aus einer Quelle herauskommen? Ich bin mir sicher, dass es eine Form gab, wo man es von der Quelle aus gießt. Kommt es dazu, dass es verschiedene Wege gibt und es dann zu verschiedenen Leuchtern kommt. Und Jesus sagte, jedes Ast oder jeder Ast, der nicht mit mir angeschlossen oder verbunden ist, kann keine Frucht hervorbringen. Wie willst du ein Licht erleuchten, wenn du nicht verbunden bist an diesen Stamm der Zentrale, an diesen wenn du nicht durch diese Etappe, durch den Feuer gegangen bist? Meine liebe Geschwister, die Leute werden Zeugnis davon geben, wenn du dadurch gegangen bist. Versuche nicht selbst zu zeugen oder zu bekennen, dass ich mich verändert habe. Ich bin anders geworden. Die Leute, die das Gold sehen,
das reine Gold. Die Leute werden bekennen und bezeugen, dass es ein Gold gibt. Und wenn es auch zu und es wird dann zu 5, dass es Gold ist. Halleluja. Wenn die Heiden, sag ich mal, uns auf einer Waage stellen, werden sie verstehen, dass du kein reines Gold bist. Wenn du rein bist, wie willst du formiert werden oder gelehrt werden? Meine Geschwister im Herrn, es ist nicht umsonst, dass dieser Leuchter beim Allerhöchsten war. Die Bibel sagt zu uns, es gab ein Ziel, warum dieser Leuchter dort sein musste. Damit das Licht kommt. Wenn die Hohenpriester dort reintreten oder sehen sie das Licht. Sie haben diese Leichtigkeit, sich zu bewegen. Sie haben die Leichtigkeit, ihren Dienst zu führen. Das ist das Ziel. Und das ist das Ziel, warum du ein Kind Gottes bist. Damit du das Licht tragen kannst. Deswegen sagte Jesus, ich bin das Licht der Welt. Keiner kann mit mir wandeln und gleichzeitig in der Finsternis sein. Weil bei Jesus Christus der wahre Leuchter ist. Er ist reines Gold und er hat dieses reine Öl. Halleluja. Amen. Und wenn wir über das reine Öl sprechen, sehen wir, dass es ein Zeichen oder ein Symbol des Heiligen Geistes ist. Deswegen sagt man auch Heiliger Geist, weil er heilig ist. Halleluja. Amen. Es ist nicht nur ein Geist. Wenn du diese Form nicht hast, wenn du noch nicht durch diesen Feuer gegangen bist, wie kann dieses Öl in deinem Gefäß oder in deinem Leben sein? Damit es dazu kommt, dass das Licht leuchtet. Du musst durch diesen Feuer. Versuche nicht, dich selbst irgendwie zu erheben. Gehe durch diesen Feuer. Und dann gehe zu den Lehrungen. Damit du dann später eine Form bekommst. Nachdem du eine Form des Leuchters bekommen hast, willst du diese Leichtigkeit oder diese Möglichkeit bekommen, damit das Öl in dein Leben ist. Und wenn dieses Öl da ist, dann wird das Licht leuchten. Und Leute werden das Licht sehen. Aber die Leute sehen das Licht nicht in uns, weil wir noch nicht durch diese Etappen gegangen sind. Halleluja. Amen. Wir sagen, wir sind das Volk der 7 goldenen Leuchter. Bist du ein Leuchter zuerst? Bist du ein reines Gold? Bist du reines Gold? Bist du reines Gold? Die Bibel sagt zu uns, Jesus sagte zu denen, lass uns es zusammen lesen. Lass uns es zusammen lesen. Im Buch Johannes Kapitel 12, Vers 35 bis 36. Johannes Evangelium Kapitel 12, Vers 35 bis 36. Also wir haben erstmal Johannes 8, Vers 12. Und dann später Kapitel 12, Vers 35 bis 36. Lass uns hören, was der Herr zu uns sagt. Es ist sehr wichtig. Unser Licht sollte überall gesehen werden. Das Licht ist nicht sichtbar. Du bist noch im Dunkeln. Jean 8, 12, oui. Jean 8, 12. Amen. Jésus leur parla de nouveau et dit, je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Amen. 12, 35, 36. Johannes Kapitel 12, Vers 35 bis 36. 12, 35, 36. Jean 12, 35, 36. Jésus leur dit, la lumière est encore pour un peu de temps au milieu de vous.
Marchez pendant que vous avez la lumière, afin que les ténèbres ne vous s'y prennent point. Celui qui marche dans les ténèbres ne sait où il va. Pendant que vous avez la lumière, croyez à la lumière, afin que vous soyez des enfants de lumière. Jésus dit ces choses, puis il s'en alla et se cacha loin d'eux. Amen. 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 Der Herr sagt zu uns, dass er das Licht ist. Jeder, der mit ihm ist, darf nicht im Dunkeln herumwirren. Wenn wir zu der Bundeslade zurückkehren, das Licht, was dort leuchtete, war nicht das Licht vom Allerhöchsten. Es gab ein normales Licht, aber bei dem Allerhöchsten war es die siebengoldene Leuchte. Weil es dort nur einen Platz gab für die Hohenpriester. Und Jesus hat uns diese Möglichkeit gegeben, dass wir alle Hohenpriester sind. Jesus sagte, jeder, der mit mir wandelt, wird nicht im Dunkeln wandeln. Er sagte, wenn das Licht bei dir ist, wenn das Licht da ist, solltest du versuchen, beim Licht zu wandeln oder dass du mit dem Licht gehst. Meine liebe Geschwister im Herrn, der Herr möchte, dass die Leute bei dir das Licht sehen. Man sagt immer, niemals kannst du das Licht unter dem Tisch oder unter dem Bett, weil wenn du das unter dem Bett tust, wird das Licht nicht sichtbar sein. Du sollst es auf dem Bett oder auf dem Tisch legen, damit alle Menschen dieses Licht sehen können. Es ist sehr wichtig, meine liebe Geschwister. Wenn es hier Dunkelheit herrscht, ist es für uns sehr schwer zu gehen. Wir werden mit Schwierigkeiten gehen. Auch wenn wir jedes Mal hier sind, damit wir aus diesen Reihen herauskommen, weil die Dunkelheit da ist. Und wo das Licht nicht da ist, gibt es Probleme. Alléluia. Es gibt kein Licht bei uns zu Hause. Wie können wir dann das Licht in die Gemeinde bringen? Wo das Licht ist auch die Transparenz. Wo die Transparenz da ist, ist auch der Friede. Wo der Friede ist auch. Deswegen hatten die Hohenpriester alle Freiheit der Welt, damit sie ihren Dienst führen konnten, weil das Licht da war. Meine liebe Geschwister im Herrn, die Zeit ist gekommen, dass du durch diesen Feuer gehst, damit du diese neue Form erhältst. Die Form, wo alle Leute bezeugen werden. Weil der Herr oder dein Herr möchte, dass du reines Öl hast und dass der Heilige Geist dass der Heilige Geist mit dir wandelt. Aber weil du noch nicht durch diese Etappen gegangen bist, gibt es dir nicht die Möglichkeit, dass der Heilige Geist etwas in dein Leben tut. Jetzt ist die Zeit gekommen. Der Herr möchte, dass wir Leuchter sind. Überall, wo wir gehen, überall, wo du gehst, dass Leute Frieden haben, überall, wo du bist. Du bist, dass Leute dich hören möchten, weil du das Licht bist. Wenn du ein nicht gutes Licht ist, Entschuldigung, wenn du ein schmutziges Gold bist, kannst du nicht gut weiterverkaufen, wie ihr es wisst. Das Gold rausbringen nur mit wertlosen Wert, sage ich mal. Und wenn sie das bekommen, versuchen die Europäer damit zu arbeiten. Und danach verkaufen sie es wieder an uns zurück. Deswegen möchte auch Jesus bei dir eine Arbeit tun, damit du reines Gold wirst. Sehr lange oder seit 7 Jahren sagst du, ich bin ein Kind, das
Du sagst für eine lange Zeit, dass du bei den 7 Mais Leuchtern betest. parmi ma branche où elle est chandelier. Gehörst du aber zu den Leuchtern, zu Est-ce que ça den connecté Leuchtern? la Christ? Bist du verbunden an den Herrn Jesus Quoi ça branche Christus? centrale? Der diese Zentrale, die Quelle oder Quoi der ça centrale ya vie na yo? der Baumstamm deines Lebens ist. Est-ce que ça m'a connecté? Bist du verbunden? Alléluia. Amen. Bible levé tous les branches comme ma kina. Die Bibel sagt, alles oder alle Essen Ya wana foué verbunden. mona na raté na bomo no posa branche te. Deswegen kann auch das Po kann keine étape Frucht- nyonso oyo ekangami na Yesu masiyo aza nzete na bomo esengeli foué mona. weil du nicht an ihn Amen, gebunden bist. Aber wenn du mit ihm gebunden bist, musst du die Frucht Soki hervorbringen. foué ezomonana te na bomo na yo. Wenn man keine Frucht in dir sieht, Soki foué ezotémoigname te na bomo na yo. wenn deine Frucht nicht bezeugt werden Ozala kann, no branche pa na nkolo te. bist du noch nicht verbunden mit dem Herrn Jesus Christus. Du musst durch diesen Feuer. Lelo Heute nzambe ana kolekisa na moto. möchte der Herr dich durch diesen Feuer bringen. Lobi te Nicht morgen, mais lelo aber heute. parce que nzambe ana aza puissant. Weil der Herr mächtig ist. Ezodépendre na posa motema na yo. Es liegt Est-ce so que an deinem okoma vraiment Herzen. chandelier d'or pur? Möchtest du ein Leuchter? Est-ce que okoma vraiment or bâti? Möchtest du getriebenes Gold werden? Eh bien mais pour comment former faut accepter ba former yo. Damit du geformt bist, musst du akzeptieren, dass man dich Pour comment formen former kann. ezosenga une grande humilité. Damit du gelehrt werden kannst, musst du diese Demut besitzen. Alléluia. Amen. On passe na formation que soza na humilité te. Du kannst nicht durch diese Lehrungen gehen, wenn du keine Demut hast. Parce que un orgueil ne peut rien prendre. Denn ein Stolzer kann nichts lernen. Orgueil ayebi nyonso bakolakisa ye te. Ein Stolzer weiß alles und wird nichts Orgueil aza lernen. toujours na réponse na monoko na ye. Ein Stolzer hat immer eine Antwort Po parat, azosentir aza complet. der fühlt, dass er komplett ist. Mais zala wolo oyo ekoleka na formation. Der tut dieses Gold, das durch diese Oyo Formation, durch die koyeba na Lehrungen bien-aimé. geht, der lernt, Po ngengisa partout. damit du überall Oh, erleuchten jusqu'à kannst. présent mes bien-aimés. Bis heute, meine liebe Geschwister. Epai nyonso kotambola bato fo bamiamia. Überall, wo du hingehst, müssen die Mais Leute posa mitmachen. nzambe na yo me Aber der bien-aimé. Herr möchte, Alingi ete changement er ekota möchte, kati na dass die olelo. Veränderung in deinem Leben Soki kaka oza stattfindet. prête me Wenn bien-aimé. du nur bereit bist, lelo nkola kopasi wana. wird der Herr dich dazu bringen. C'est alors ozwa ntango ya Und dann koforme. wirst du diese Zeit bekommen, Okoma dass na du forme geformt oyo bist. Yesu alingi. Dass du diese Form bekommst, wie Oye, Jesus kosepelisa es nzambe möchte, wana. was den Herrn zu Pour nzambe alobi na Moïse, tu Weil der feras Herr sagt, tu zu feras les Mose, chandeliers selon le du modèle que willst je te ein donne. Leuchter erstellen, wie ich es dir vorgebe. Alléluia. Amen. Nzambe alingi ozala modèle ndenge bato bazomonela te. Der Herr möchte nicht, dass du nach anderen Vorgaben Nzambe alingi so ozala bist. modèle selon ye ndenge alingi. Der Herr möchte, dass du wie der Herr es möchte, dass Pourquoi du olingi so otambwisa bist. vie na yo selon bato? Warum möchtest du dein Leben führen, wie Menschen es dir vorgeben? Alléluia. Amen. Pourquoi? Warum? Pourquoi? Warum? Olingi otambwisa vie na yo selon. Warum möchtest du dein Leben führen, wie Menschen es dir vorgeben? Olingi otambwisa vie na yo selon le Du Seigneur. solltest versuchen, dass du Parce dein que Leben alobi führst, na wie der Herr Moïse, es tu le möchte. feras selon le modèle que je Denn te der Herr donne sprach zu dans la Mose, du wirst ein Leuchter erstellen mit diesem Modell, das ich dir vorgeben werde. Bien-aimé, église ezali mwinda. Meine liebe Geschwister, die Gemeinde ist ein Licht. Église ezali place bato bazozwa formation. Es ist ein Platz oder ein Ort, wo Leute Or gelehrt église werden. ezali ngai na yo me bien-aimé. Obwohl auch die Gemeinde du und esengeli ich toya na sind. mina na biso Wir sollten mit unserem Licht kommen, po ete bato bayeba ete epai wana bato bazosangana lumière eza wana. damit die Leute draußen erkennen, dass hier, wo wir uns treffen, dass das Licht hier ist. Halleluja. Dass das Licht hier präsent ist. L'église n'est pas un lieu de problème. Die Gemeinde oder genau, die Gemeinde ist L'église, kein c'est un Platz lieu de la der paix. Probleme. Es ist ein Ort. Là esengeli otrouve kimia Du solltest dort den po ete Frieden finden, présence ya nzambe ezali. weil die Gegenwart Gottes da ist. E bien-aimé, Meine liebe Geschwister im Herrn, bible elobi ete chandelier ezali kopela liboso na nzambe. die Bibel Et sagt dans la uns, présence de dass Dieu. vor der Gegenwart Gottes das Licht der 7 goldenen Leuchter leuchtete. Église ekozala te lelo problème lelo problème lelo problème lelo problème. Es kann nicht sein, dass in den Gemeinden immer auf Parce den que toza nachfolgenden chandelier Tagen esengeli topesa Probleme lumière partout. kommen. Weil wir die Leuchter sind und Esengeli überall toéclairer erleuchten partout. sollten. Wir sollten überall erleuchten. Bato bakoki kobenga biso l'église ese chandelier. Die Leute draußen können uns die Gemeinde die 7 goldenen Leuchter nennen. Mposa na nzambe alingi ete tozala ndenge ya chandelier. Aber der Herr möchte, dass wir auch Leuchter sind. Halleluja. Alléluia. Amen. Tozala or pire. Dass wir reines Gold sind. Oyo eza na valeur. Das Wert hat. Mwana nzambe faut comprendre aza na valeur. Ein Christ muss verstehen, dass er einen Wert hat. Mwana nzambe azopesa valeur partout. Denn ein Christ gibt Parce que überall Christ den ye moko aza na valeur. Weil Christ Halleluja. selber Halleluja. wertvoll ist. Mais est-ce que ozopesa valeur? Gibst du den Wert? Est-ce que la ville opesaka vraiment valeur? In dieser Stadt gibst du diesen Wert des Christen. Il y a la lumière toi. Es gibt ein Licht. Est-ce qu'il y a la lumière? Gibst du ein Licht?
Du bist noch nicht rein. Du bist noch nicht getrieben. Wie kann dann das Öl da zu dir kommen? Halleluja. Amen. Wie kann das Öl? Parce que l'huile, c'est la présence du Saint-Esprit. Weil dieses Öl weil de soir jusqu'à matin, überall in dein Leben oder immer in dein Leben sollte das Licht leuchten. Überall, wo du sein wirst. Nicht nur Sonntag in der Kirche. Halleluja. Amen. Denn überall in der Kirche. Ça doit commencer à Jérusalem. Es fängt an in Jerusalem. Wo du Il bist. faut payer ça mouille dans le bien. Das Oui, nous sommes en or pire. das reine Gold in ihrem oder in seinem Leben. À ça même or bâti. Ist ein Yesu anapesie fort. Der Jesus Christus hat ihr oder ihm diese Form gegeben. Babenga même ba chrétien pour la sentiment. Die wurden nicht Christen genannt nur aus Lust oder Forme Laune. à Christ. Weil diese Form des Christen war bei denen in ihrem Leben zu sehen. Alléluia. Amen. Dimanche aux chandelier. Sonntag bist du ein Leuchter. Wenn du rausgehst, bist du jemand anderes. Wie willst du erleuchten? Du hast kein Öl bei dir. Die Gegenwart Gottes ist nicht bei dir. Das bedeutet, du bist noch nicht ein Hohenpriester. Nur die Hohenpriester hatten diese Möglichkeit oder genau diese Möglichkeit, zum Allerhöchsten zu gelangen. Meine liebe Schwester im Herrn, heute möchte der Herr dein Leben verändern. L'Esprit de Dieu parle maintenant à quelqu'un. Der Heilige Geist spricht zu jemandem. L'Esprit de Dieu parle à quelqu'un dans cette Der Heilige Geist spricht zu jemandem oder zu einer Person. Der Herr möchte dein Leben verändern. Dass du reines Gold bist. Dass du ein Zeugnis bist, damit die Leute sagen, ja, der Herr hat sie oder er hat sein Leben transformiert. Er hat das getan, was er wollte. Dass die Leute davon Vorteile aus deinem Leben möchten, dass du jedes Mal bei denen bist, damit du denen das Licht geben kannst, was sie nicht haben. Heute. Ich bin sicher, aber es ist nur von deinem Herzen abhängig. Oder es ist von deinem Herzen ab. Seit 2 Jahren, 4 Jahren, 3 Jahren hast du immer noch keine Form. Du bist ein Fuß rechts, du kennst deine Position. Du bist einmal Sündiger und einmal Christ, weil du noch nicht durch diesen Feuer gegangen bist. Aber heute musst du dadurch. Heute musst du dadurch. Jesus sagte im Buch von Matthäus, Kapitel 5, Vers 14 bis 16, da spricht der Jesus, das Wort sagt zu uns, Matthieu 5, 14 à 16. Matthieu 5, 14 à 16. Matthieu 5, pas dire sur aux yeux tangues. Matthieu chapitre 5. Matthieu chapitre 5, 14 à 16. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Amen. Amen. Die Bibel sagt zu uns, vous êtes la lumière du monde. Ihr seid das Licht der Welt. Une ville située dans les montagnes. Wie eine Stadt auf einem Berg. Ville où est tombée dans la montagne. Eine Stadt, die auf dem Berg ist. Wenn du zu Ländern gehst, die lauter Bergen besitzt. Par exemple en Suisse. Wenn du zum Beispiel in die Schweiz fährst. Par train. Wenn du mit dem Zug fährst. Même par voiture. Oder mit dem Auto. Wirst du Häuser sehen, die auf den Bergen sind. Und du wirst dich fragen, wie sie das gebaut haben. Oh ja, dieses Haus ist schön. Weil es auf dem Berg ist, hat jeder diese Leichtigkeit, es zu sehen.
eine Stadt, die auf dem Berg ist. Und die Bibel sagt zu uns, man tut das Licht nicht unter einem Tisch. Es muss auf dem Leuchter sein, damit es erleuchtet. Und wir, die Leuchter, die 7 goldenen Leuchter, müssen die Stadt erleuchten. Nous les chandeliers, notre devoir c'est éclairer cette ville. Unsere Hausaufgabe ist, dass wir die Stadt erleuchten. Éclairer nos voisins qui sont à côté. Dass wir unsere Nachbarn erleuchten. Bis heute weiß dein Nachbar, tu n'arrives pas à éclairer ton voisin. Ist es ihm sogar lieber oder ihr lieber, dass er an dich und an dir vorbeigeht? Rien que la discussion d'un voisin. Du hast nur lauter Diskussionen. Erkennt oder sie kennt. Wenn du deinen Nachbarn oder deine Nachbarin nicht erleuchten kannst, welches Licht willst du in der Gemeinde bringen? Halleluja. Amen. Tu dois commencer tout d'abord à ta maison. Du musst bei deinem Zuhause anfangen. Deine Frau oder dein Mann muss das Licht in dir sehen. Deine Kinder müssen das Licht in dir sehen. Versuche nicht selber zu zeigen, dass die Leute für dich bekennen oder bezeugen. Es ist sehr wichtig, meine lieben Geschwister im Herrn. Halleluja. Amen. Es ist sehr wichtig, meine lieben Geschwister im Herrn. Es ist sehr, sehr wichtig. Was in dir ist, lass es die Leute. Semaine passée, es a été première fois la semaine mobile on a modéré pendant mardi jusqu'à vendredi. Es war zum ersten Mal, dass ich eine ganze Woche in der Schule eigentlich am Mittwoch wollte ich eigentlich es nicht tun. Aber die Leute sind dann zu mir gekommen und haben gesagt, du hast noch 8 Minuten Zeit. Meine liebe Schwester im Herrn, die Leute müssen etwas in dir sehen. Wie werden die wenn du erstmal stolz bist? Donc faut passer dans le Du musst durch dieses Feuer muss was den Herrn nicht man muss alles entfernen, dass du nicht rein bist. Nachdem du aber dann rein bist, gibt dir der Herr dann die bestimmte Form. Langsam und Schritt für Schritt. Die Zentrale ist in deinem Leben. Die Zentrale ist in deinem Leben. Und dann später werden Äste herauskommen. Und danach wird das Licht anleuchten. Überall, wo du hingehst. Wir haben über Josef geredet oder gehört. Der Pastor hat 1 Monat lang über Josef gesprochen. Hat über Josef gesprochen. Josef. Alles, was er getan hat, war das Licht zu erkennen. Dieser Unterschied war zu erkennen. Warum? Weil er ein getriebenes Gold war. Er war, wie der Herr es möchte. Im fremden Land ist er gegangen oder gewandelt, wie der Herr es wollte. Die Leute wollten ihn sprechen hören. Weil der Unterschied zu erkennen war. Meine lieben Geschwister im Herrn, wie kann der Heilige Geist in uns wirken? Wie kann das Licht in uns leuchten? Wir haben noch ein verstecktes Leben. Wenn wir Sonntag erkennen, sind wir unterschiedlich zu den anderen. Sind wir ganz den anderen. Wie können wir reines Gold sein? Là où il y a la lumière, rien ne peut être caché. Amen. Wenn das Licht da ist, kann nichts vor diesem Licht versteckt werden. Halleluja. Amen. Versuche so schlecht zu wandeln. Mache, was du willst. Aber ich möchte dich daran erinnern. Wo das Licht ist, kann nichts versteckt werden. Halleluja. Amen. Cette église, und diese Gemeinde c'est les 7 chandeliers. C'est là où il y a l'huile. Wo das rien ne peut être caché. Nichts kann nicht Dieu ne nous cachera jamais. Der Herr wird uns Il montre tout avant que ça arrive. Zeigt uns alles, bevor es passiert, weil er der Herr ist. Deswegen möchten wir, dass wir ein reines Gold sind. Or bâti. Reines Gold. Formé.
geformt. Bis heute hast du immer noch 7 Jahre im christlichen Leben und du bist noch nicht formiert. Gelehrt. Wann willst du gelehrt werden? Wie wird das Licht in dein Leben sein? Wie wird dieses Öl in dein Leben sein? Du musst diese Form bekommen. Wo die Form am Ende war, gab es einen bestimmten Ort, wo dieses Öl da sein musste. Heute ist dein Tag. Heute. Die Bibel sagt, wenn du die Stimme des Herrn hörst, versuche nicht irgendwie dein Herz zu schließen. Der Herr kennt dich. Er kennt deinen Weg. Er sieht, wie du wandelst jeden Tag, jede Nacht. Aber er möchte, dass du rein wirst. Dass du durch diesen Feuer gehst. Damit du später dann zum Hammer kommen kannst. Wir haben dieses Problem in Europa. Du willst, wenn man dir lehrt, dass man dir keine Kritik gibt. Meine liebe Geschwister im Herrn, wir hatten ein Thema, was uns 2 Stunden gekostet hat, weil wir uns nicht einigen wollten. Es war nicht einfach. Sogar für denjenigen, der dieses Wort kennt, der diese Verse blockiert in seinem Gehirn hat, dass du ihm zurück in den Weg gehst. Dazu brauchst du große Hammer. Damit du später diese Form bekommst. Lass uns aufstehen, meine lieben Geschwister im Herrn. Es ist der Heilige Geist, der nun in diesen Minuten agieren wird. Der Heilige Geist ist da. Die Gegenwart Gottes ist da. Der Herr möchte, dass du ein Leuchter wirst. Das überall leuchten wird. Das ein Zeugnis wird. Der Herr möchte, dass du ein Zeugnis wirst. Der Herr möchte, dass du ein Zeugnis, ein lebendiges Zeugnis wirst. Dass du ein lebendiges Zeugnis wirst. Der Herr möchte, dass du ein